Dann kommt auch gerade die Finger ab der Rösti. Mariana, du bist meine Größte. Also Giele, Finger ab der Rösti. Das ist ein Ausdruck, der mir schon als Bub immer gefallen hat, wo ich nicht verstand, warum sagen wir die Finger ab der Rösti. Ich habe dann mitbekommen, dass in der Ostschweiz sagen sie, die Finger ab der Rösti, der Vater hat die Füße drin oder so irgendetwas. Also, ich finde es einfach ein schöner Ausdruck, ein schöner Satz. Ein schöner Satz, ja. Und es geht um Eifersucht natürlich. Und ja, ich weiss doch nicht, ich bin nicht so ein eifersüchtiger Mensch. Ich spiele ein bisschen mit dem. So, aber ja, mir hat einfach das Wort Finger ab der Rösti gefallen. Es ist eine von meiner grossen Lieben ist halt Reggae-Musik und ich hätte einfach wieder mal einen dürfen auf eine Scheibe kommen. Das hat mir gefallen.